Hi, hier ist Mr. Lagiol und heute geht es um die Auswertung der Bilder unserer Fotoaktion The Lagiol Way of Life im Sommer 2022. Und jetzt haben ja nicht nur ganz viele Kunden mitgemacht und auch bewertet, sondern auch zum ersten Mal 13 Schmieden und Messermacher aus Frankreich. Die haben sich hier beteiligt und ich bin wirklich glücklich, euch diese Bewertungen zu zeigen. Und wir haben hier und da auch ein paar Kommentare von den Schmieden zu den Bildern und ich bin so froh, dass wir wirklich so viele erreicht haben mit unserer Fotoaktion The Lagiol Way of Life. Bis gleich! Bei unserer Aktion The Lagiol Way of Life, da geht es darum, dass ihr eure Leidenschaft und Liebe zu dem Lagiol Taschenmesser weitergibt, und zwar mittels Bilder. Es gibt nichts zu gewinnen, denn alle Teilnehmer sind Gewinner, indem sie einfach ihr Lieblings-Lagiol Taschenmesser fotografieren und mittels dem Medium YouTube dann entsprechend auch diese Freude beim Fotografieren weitergeben an andere. Und das ist das Ziel dieser Aktion, einfach die Leidenschaft weiterzugeben. Und ich muss sagen, das habt ihr wirklich geschafft. Vielen Dank an alle Teilnehmer, sowohl denen, die das Bild eingeschickt haben, als auch an denen, die die Bewertung vorgenommen haben. Und denkt dran, das Ende der Aktion im Sommer ist der Beginn der neuen Aktion im Winter, denn im Winter 2022, 2023 kommt die nächste Aktion und dann können auch vielleicht ein paar Wintermotive eingereicht werden. Ich würde mich dann sehr freuen. Wir lieben hier auch nicht nur die Innenaufnahmen, sondern auch die Außenaufnahmen, wo ein Lagiol richtig in Aktion gezeigt wird. Und ganz glücklich bin ich auch, dass diesmal 13 Schmieden teilgenommen haben. Bei der ersten Aktion vor 1,5 Jahren haben sich so 3 und 4 Schmieden gemeldet. Bei der letzten Aktion waren es ja schon 8 und jetzt haben wir 13 Schmieden erreicht, die uns ihre Bewertung geschickt haben. An dieser Stelle, falls die Schmieden natürlich das Video auch anschauen, das werden wir entsprechend einschicken und auch in Französisch übersetzen mittels Untertitel. Ja, vielen Dank an alle Schmieden, die auch sich beteiligt haben. Vielen Dank für eure Bewertungen und Kommentare. Wir sind sehr glücklich, diese jetzt hier gleich zu zeigen. Dankeschön und wir würden uns auch freuen, wenn ihr auch weiterhin auch bei den nächsten Aktionen euch so zahlreich beteiligt. Sowohl Kunden als auch Bewerter und Schmieden. So, jetzt gehen wir zu den einzelnen Bildern. Ich zeige die jetzt einzeln und im Vergleich zu den früheren Videos, wo die Bewertung kam, wo ich extra die Bewertungen den Kunden separat von denen der Schmieden gezeigt habe, werde ich jetzt in einem alles zeigen. Das heißt also, ich habe die Bewertungen der Kunden gemittelt und habe dann den Mittelwert angegeben, diesmal ohne Nachkommastellen, und das ist die erste Bewertung, die eingeblendet wird, und dann die Bewertungen der Schmieden. Da ist noch zu sagen, dass manche Schmieden tatsächlich jedes einzelne Bild, diese 24 Bilder und ein Video bewertet haben, und andere haben natürlich sich nur das 2, 3 ausgesucht, die wirklich für die am schönsten sind. Deswegen haben die Bilder unterschiedlich viele Bewertungen, beziehungsweise unterschiedlich viele Schmieden sind pro Bild zu sehen. Das liegt einfach daran, wie ich schon sagte, dass nicht jede Schmiede jedes einzelne Bild bewertet hat. Ich werde nochmal angeben, welches Bild die meisten Bewertungen bekommen hat, sowohl einmal von den Kunden als auch einmal von den Schmieden. So, los geht's. Wir haben hier die ersten 2 Bilder sind von dem gleichen Kunden, und zwar hatte hier dieses wunderbare Mammutbaumstück. Das ist sehr interessant. Allein schon, das ist so wahnsinnig imposant und voller Maserungen und Strukturen. Also das ist an sich schon eine ganz tolle Geschichte. Und dann hat er darauf nochmal ein Mammut Backenzahn Taschenmesser. Und wir haben hier die Bewertungen der Kunden.
Da, wie schon sagte, oben einfach zuerst die Bewertung der Kunden, hat er im Schnitt 4 Sterne bekommen von maximal 5 und dann an der Seite die Bewertungen der einzelnen Schmieden. Wie schon sagte, sind nicht alle Schmieden, weil nicht alle das Bild bewertet haben. Hier in dem Fall haben wir 5 Schmieden, die das bewertet haben. Und der Herr Dauvilliers hat dazu zum Beispiel gesagt, die Fotos sind originell und das Holzstück besonders gut gewählt. Bei dem dritten Bild, das ist das Video, der hat also 4 Sterne bekommen. Dazu muss ich sagen, dass die Schmieden dieses Video nicht gesehen haben, weil wir haben ja mit denen per E-Mail kommuniziert und da kann man natürlich ein Video leider nicht schicken. Deswegen wurde das Video nur von den Kunden in dem Video, das wir vorher gemacht haben, bewertet, entsprechend mit 4 Sterne. So, da kommt das Bild 4 und 5. Auch hier haben entsprechend jeweils 4 Schmieden bewertet, die Kunden auch, und das Bild Nummer 4 gehört zu denen, wo auch die meisten Kunden mit abgestimmt haben. Das heißt, es sind insgesamt 3 Bilder, die ich nennen werde, wo die meisten Kunden das entsprechend bewertet haben. Und diese Nummer 4 gehört dazu. Und die Schmiede Le Fidèle schreibt, wunderschönes Dekor, sehr schönes Messer. Bei der Nummer 5 schreibt ebenfalls Le Fidèle, das Messer ist nicht präsent genug, das ist relativ klein auf dem großen Bild, aber der Teller ist sehr ansprechend. Bei der Nummer 6 und 7, da hat der Herr Dauvilliers geschrieben, bei der Nummer 6, sehr ausgesuchte Dekoration mit einer gedämpften Atmosphäre, die Ruhe ausstrahlt. Auch wenn hier ebenfalls das Messer nicht so im Vordergrund steht. Dazu muss ich nochmal sagen, dass die Schmieden tatsächlich oft gesagt haben, dass für die selber wichtig ist, wenn das Messer ein bisschen mehr im Vordergrund ist. Ich muss sagen, das ist immer sehr schwierig. Ja? Bei dieser Aktion, The Laguiole Way of Life, geht es darum, um die Freude, die du hast mit dem Messer. Und gerade um eine solche Freude und Leidenschaft einzufangen, muss man oft natürlich auch die Umgebung mit fotografieren. Ob es das Wohnzimmer ist wie hier oder draußen die Natur. Das ist immer so eine komplizierte Geschichte. Einmal die Atmosphäre zu zeigen, aber auf der anderen Seite auch das Messer möglichst im Vordergrund zu stellen, denn darum geht es ja auch, um das Messer. Und das beide zu kombinieren, ist sicherlich fototechnisch nicht immer ganz einfach. Aber das haben, wie schon sagte, die Schmieden speziell gesagt, die würden es lieber haben, wenn das Messer ein bisschen mehr im Vordergrund stehen würde. Ja, auch hier bei der Nummer 7 haben entsprechend 4 Schmieden bewertet. Die Kunden haben die 3 Sterne im Mittel gegeben. Ja, bei der Nummer 8 und 9, das ist ja so, dass hier ein Kunde seine gesamte Kollektion gezeigt hat, und dann muss ich sagen, das hat einige schon beeindruckt. Man sieht ja auch hier, dieses Bild gehört zu denen, also das Bild Nummer 8 wurde ebenfalls am meisten bewertet von den Kunden und auch von den Schmieden. Man sieht hier auch schon direkt 6 Schmieden, die sich hier bewertet haben. Und die Schmiede Goyon-Chazot sagt, eine solche Sammlung kann nur von jemandem stammen, der die Lebensart von Laguiole lebt. Und da bin ich auch sicherlich total beeindruckt und auch überzeugt, dass es wirklich so ist. Also bei der Nummer 9 schreibt Le Fidèle, beeindruckende Sammlung. Ja, die Nummer 10 und 11. Auch hier haben bei der Nummer 10 einige Schmieden bewertet, und auch die Nummer 10 gehört zu den Bildern, die von den Kunden am meisten bewertet wurde. Herr Dauvilliers schreibt bei dem Bild Nummer 10, Wurst, Käse, gutes Brot, kurz alles, was ein Averonese verwöhnt. Das ist so, würde ich sagen, ein typisch französisches Bild. Man könnte meinen, das ist wirklich in einem Restaurant in Frankreich entstanden, weil da auch so serviert wird.
Das ist sehr, sehr, sehr französisch, sehr typisch französisch. Nummer 12 und 13. Da sagt Dubarry, die Schmiede Dubarry bei der Nummer 13, mein Favorit ist das Bild 13, weil ich finde, dass das Messer in der Natur am besten zur Geltung kommt. Die ersten Laguiole-Messer wurden für Landwirte hergestellt, die das Land bearbeiteten mit den Tieren und im Freien. Nummer 14 und 15. Hier das Bild Nummer 15 gehört zu den Bildern, wo die meisten Schmieden bewertet haben. Also 9 Schmieden haben das Bild bewertet, also hat das gefallen, viele Schmieden gefunden. Das Messer ist natürlich auch phänomenal von Philippe Voisier und ich finde auch die Zusammensetzung mit diesem Kristall und diesem Vogel wirklich sehr gelungen. Nummer 16 und 17, also die Schmiede Goyon-Chazot hat bei der Nummer 16 gesagt, schöne Materialien, schöne Messer, schönes Werk der Natur und der Menschen. Und das ist tatsächlich so, dieser Kristall, das ist auch ein reines Naturprodukt und dazu eben halt diese ja, von Menschen gemachten Messer, eine wirklich wunderbare Kombination. Nummer 18 und 19 haben wir keine weiteren Kommentare. Ja, die Nummer 20 und 21, das sind beide von dem gleichen Kunden. Man sieht ja auch das Bild Nummer 9 gehört auch zu denen, wo die meisten Schmieden eine Bewertung hinterlassen haben. Und ja, keine weiteren Kommentare, aber hier sieht man auch wirklich, habe ich im ersten Video schon gesagt, die reine Freude am Essen und vor allem am Vorbereiten. Das ist wirklich schon fast ein Kunstwerk, wie er das immer vorbereitet, und der Kunde hat uns immer wieder solche Bilder geschickt und ich muss sagen, der scheint wirklich so ständig zu essen, beziehungsweise zu seiner normalen Lebensgewohnheit zu gehören. Also an dieser Stelle echt Respekt, du zelebrierst wirklich das Essen mit dem Laguiole Taschenmesser. Nummer 22 und 23. Die Nummer 22 gehört auch zu den Messer, die von den meisten Schmieden bewertet wurde. Das hat bei denen auch, wie man sieht, ein großes Gefallen. Da sieht man auch eine Sterne, viele 5 Sterne. Und die Schmieden scheinen das entsprechend zu gefallen, solche Kompositionen. Wir haben hier ein Messer von David d'Auvilliers und vor allem auch im Hintergrund mit den Blumen. Also wirklich sehr, sehr gelungen, finde ich auch sehr schön, auch wenn es von den Kunden nur mit 3 Sternen bewertet wurde. Ja, und Nummer 24 und 25, die letzten 2 Bewertungen. Dazu muss man noch vielleicht sagen, bei den Bewertungen der Kunden, wo ich entsprechend gemittelt habe, das ist natürlich manchmal ein bisschen schwierig, sagen wir gerade bei den Bildern, die nicht so viel Bewertungen haben. Als Beispiel, wenn einer eine Bewertung hat von 4 Sterne und dann der nächste hat das Bild bewertet mit 2 Sterne, dann ist natürlich der Mittel 3 Sterne. Das heißt also, so eine Bewertung macht natürlich direkt die gute so ein bisschen kaputt. Das ist eben halt so bei den Bewertungen. Deswegen ist immer so ein bisschen mit Vorsicht zu genießen, und ich habe auch bei den Schmieden nicht gemittelt und auch nicht einen Gesamtgewinner ermittelt, sondern ich denke, dass die einzelnen Bewertungen sowas für sich sagen, und wenn man mittelt über alle, sagt nicht so unbedingt die Wahrheit. Gerade zum Beispiel manche Schmieden wirklich alle Bilder bewertet haben, sprich auch mit 1 und 2 Sterne, andere haben nur 5 Sterne vergeben. Deswegen wäre so eine Vergleichbarkeit bei einem Durchschnitt Bildung nicht immer so glücklich. Ja, an dieser Stelle nochmal vielen, vielen Dank an alle Teilnehmer, und ich würde mich freuen, wenn auch bei der nächsten Aktion im Winter
Dezember, Januar 2022, 2023 auch wieder viele entsprechend Bilder schicken und auch die Schmieden wieder zahlreich mitmachen. Und ich lasse mich überraschen, welche wunderbaren, tollen Bilder kommen werden. Bis zum nächsten Mal. Dein Mr. Lagiol.